Nicht-Lachen-Challenge von meinem Homie, vom Unsympathisch, Digga. Aha. SH-Cap is da. Let's go mit der Reaction. Woo! Ich weiß auch nicht, was das war. Let's go. Heute ist endlich wieder soweit. Heute endlich eine neue Episode von Nicht Lachen. Luca hat mir wieder eure Clips zukommen lassen. Die Spielregeln sind wie jede Episode gleich. Ich schaue mir gleich eure Clips an. Ich darf währenddessen nicht lachen. Dasselbe gilt auch für euch daheim. Ich würde sagen, erster Clip. Let's go. Ach ja, falls ihr mal auf Toilette wollt, hier ist das Gäste-WC. Ich will meine Ruhe haben, wenn ich zu Deine Mutter will Ruhe haben. Ja, schon der erste Clip. Holle, der Ehrenbruder Holle, der Homie von Monte. Er ist nicht schlecht gewesen, er ist nicht schlecht gewesen, aber machen wir weiter, ich bin gespannt. Wir bleiben drin, wir machen noch einen Spin. Der war gar nichts. Ey, wir haben nur noch 4 Euro. Soll ich meine nächste Monatsmiete zahlen? Wie willst du mein Gehalt zahlen? No front! Ich muss schon sagen, die Nico-Memes zurzeit zu lit, Mann. Ahora vamos a hablar de la humedad. Ganz ehrlich, ich bin viel zu blöd gewesen, von der gerade zu checken. Aber drauf geschissen, oder? Ich bin einfach zu blöd, ich bin einfach zu blöd. Hallo, ich bin der Allmann des Vertrauens. Salam alaikum, Freunde! Ja, wallah geht schüdem. Ja, wallah, halalala. Salam alaikum, mashallah, Freunde. Oh mein Gott, was ein unglaublicher Fund. Alte Sprachmemos von Marc Gebauer, als er noch ein Kind war. Salam alaikum, Rahmatullah wa barakatuh, meine Freunde. Hier ist wieder Marc Gebauer. Aber Marc Gebauer, keine Ahnung, ich habe den noch nie verstanden. Wieso Marc Gebauer, was für ein Typ? Knossi. Çok güzel. Also wenn ich dumm Schlechtes Meme gsi. Schlechtes Meme. google, sehe ich da nicht mein Gesicht. Also ich habe jetzt mal selber dummer Streamer gegoogelt und ich muss zu Montes Verteidigung sagen, Ja, warte mal, wenn ich jetzt dummer Streamer google, warte mal, egal, wir mal ganz auf entspannt auf Google. Dummer Streamer. Ah, ey, ich kann nicht schreiben. Streamer. Ey. So, dummer Streamer. Let's go, wer kommt da? Aber genau. Ah, Monte kommt trotzdem. Das gibt's doch. Ah, doch, hier ist er auch. Lul. Wir bleiben drin, let's go weiter. Hello, my name is Buddy, but you can call me anytime. Willst du mich boxen? Was denn? Willst du mich boxen? Komm her, du willst Komm, du willst was gewinnen. Lass uns ficken wie ein Mann. Du willst Komm her. Du willst Komm ran auf den Meter. Du willst Aber ich wollte eigentlich auch bei Leroy reinschauen. Schauen wir uns Leroy morgen an. Ich hätte bei Leroy heute eigentlich noch reinschauen wollen. Aber es läuft ja nicht weg. Oha! Leroy! Ja, nee, weglaufen tut der Leroy tatsächlich nicht. Er macht eher das, was ich jetzt mache, und zwar. Okay, das war ein bisschen fies gewesen, aber hey, ganz ehrlich, komm, jetzt mach nicht weiter, komm, wir machen weiter, wir bleiben drin. Und der Ehrenbruder absolut grenzwertig unterwegs. Und ich hoffe auch, dass Tanzverbot die Raute 1 holen konnte. Hi, woran denkst du, wenn ich Corona sage? Bier. Oben in der Süd. Oben in der Süd. Das ist geil. Ich liebe einfach, wenn du die Arbeit mit der Hand erledigst. Es gibt nichts über einfach richtig geile, schwere, modulare Handjobs. Trimax? Das hier? Es ist von UFO. Nee, von Stay High. Egal. Aber Trimax ist irgendwie ein 20-Jähriger im Körper, nee, ein 40-Jähriger im Körper von einem 20-Jährigen. Der ist ja völlig lost, Trimax. Oh no. Ich bin rein. Ich bin rein. Nee. Dein Name ist? Jasmin. Chris. Hi. Jasmin. Ich bin Chris. Ach so. Ich sehe gar nichts. Und an der Stelle bin ich komplett raus. Falls euch die Clips gefallen haben, könnt ihr sehr gerne einen Daumen nach oben da lassen. Bitte sendet auch eure Clips wieder an diese E-Mail-Adresse hier. Falls ihr diesen Kanal noch nicht abonniert habt, könnt ihr jetzt auf kostenfreier Ehrenbruderbasis ein Abonnement für mich da lassen. Ich würde sagen, wir sehen uns morgen wieder, wenn es wieder heißt. Montana Black. Montana Black. Memnun Yilli. Memo Stößchen, Sereffe. Benjim Adi. Ich heiße Benjim Adi. Benim adım Ach, scheiße. Gut, ja, ich muss sagen, die Memes diesmal, ja, Trimax, der hat reingekickt, aber sonst, ja, diesmal sind sie ein bisschen schwächer gewesen, aber wahrscheinlich einfach nur, weil, ja, weil, wahrscheinlich einfach, weil so ein bisschen ein Hauch der Negativität über unseren Köpfen schwebt, wegen dem Coronavirus, oder?